Dumme Wortspiel im Ikea. Schon sehr dumm. Wenn ich den Titel lese, dann habe ich eigentlich keinen Bock mehr. Aber wir schauen uns das Video an. Let's go. Ah, die sind schon da. Ciao zusammen. Oha, Wir Brille. sind back mit dem Vlog. Ich freue mich. Wir haben uns Was hat sie? Warte mal. Schaut euch den Move an, was sie rechts gemacht hat. Vlog. Das müssen wir fast zu einem Emote machen auf Twitch. Ich freue mich. Wir haben uns hier versammelt bei den alle in daheim, weil wir gehen jetzt ins Ikea. Oh mein Gott, das ist so lame. Wir gehen jetzt ins Ikea und ja, Okay, werden wir mal schauen, ob die Wortspiele gut sind. I doubt it. Wir sind angekommen. Es ist so laut, ich glaube, Schnell Wohnort leaken, gar kein Bock. Wir sind angekommen. Es sind so viele Leute da. Wer ist so dumm und geht am Samstag ins Ikea? Das ist die Frage, die ich mir Es heisst nicht, schau, Chat, sagt mal schnell, heisst es ins Ikea oder in die Ikea? Es ist doch in die Ikea und nicht ins Ikea. In die Ikea. Ikea 2021. Ich war da. Julia, Was? Ich will Drachen steigen lassen. Es soll winden. Boah, ich habe so viel gegessen. Ich glaube, ich platze. Julia, wir brauchen ein paar Klicks. Ich glaube, wir müssen einfach ein paar Pranks faken. Ah, sorry, ich bin noch ganz weit Digga, das geht mir viel zu schnell. Haben Sie bitte mit der Kamera noch ein bisschen mehr können wackeln? Am Schneiden, der morgen kommt. On and off, got Diego. Say hasta luego. We'll be in rapping kilo. Snub nose with potato. Schnell Real Talk, Chat. Einfach mal schnell Real Talk. Später mit der Freundin im Ikea smashen. Das sind schon Goals. So. Goals. Goals, das sind Goals. Take out. Ich gebe keinen Fick auf eure Meinungen. Hey Aline, kennst du die Billie Eilish? Die Billie Eilish, ja komm. Nein, Das Video. Was? Also hallo, die ist ja hölle bekannt. Oha. Free Apple. Aline, wo ist die Kasse? Ja, dort. Dortmund. Bag of money, know I gotta have it. Savage, but I'm still a gentleman in Cali. Atlantic, nigga turn Entweder mit dem Girl smashen oder aufs Fake WC go schiessen. Das sind natürlich auch Goals. Das würde dann eher ich machen, weil ich Single bin. About the cabbage. And this whole family, if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Hey Aline, kennst du den Kaiseregg? Mhm. Das ist ja cooler Berg. Oh Scheiße, das Licht ist hure schlecht. Das müssen wir fixen. Gurke, Ingwer, Rucola, Apfelsaft, Honig. Da würde ich gerade im Kreis kotzen, ich bin ehrlich. I just put a pack on the way to Bogota. Pack, fuck his eyes out, ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Watch out, chainsaw and I'ma saw his legs off. Damen und Herren, ich bin der Röbi Koller. Herzlich willkommen bei Happy Day. Das ist Freitag. Komm, Jelly. Digga, das ist immer noch meine grösste Angst. Das ist meine grösste Angst, die ich in meinem Leben habe, dass ich irgendeines Tages so oben ohne im Garten liege, einfach nur will sünnele und dann kommt um die Ecke irgend so ein Dude namens Röbi Koller und sagt: „Herzlich willkommen, heute ist dein Happy Day“, und dann so drei Kameramänner und ich denke mir dann so: „Bro, komm, ach nee, Digga, Mann.“ Aber da könnte man schon mal jemanden gut pranken mit Happy Day. Ja, ich komme dann grad. Ich bin noch grad am Main. Aber schon eine Legendensendung. Muss ich ganz ehrlich sagen, ist ein bisschen eine Boomer-Sendung, aber ich schaue sie tatsächlich noch manchmal mit meinen Parents. Irgendwie sind einfach gute Vibes, you know? Minecraft playen. Die rennen gut, ja. Wo? Also, wo? Hey Julia, kennst du den Nicola Probst? Nein, noch nie gehört. Das ist im Fall ganz ein flotter Boy. Julia, die Da freut sich der Nicola. Da wird er gerade ganz spitz. Box ist da zum Things reinputten. Ah ja, nice. They know that we're a gang, but they say that we're a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do a sting. 10 mil on a plane, going Oh. Ich bekomme immer gratis Cookies und mit denen tue ich dann quizzeln. Ich würde auch gerne quizzeln. Ey Leute, Quizzeln, Digga. Das machen doch so ältere Leute im Zug in den 20 Minuten. Wir schaffen jemals die 1000 Abonnenten auf YouTube. Alle Mann weg von der Flugbahn. Ich muss landen. Ich muss landen. Ich muss landen. Halt einmal. Skrrt. No monkey in the jungle, fly high like a sauna. Busting up and I'm trying to weave an anaconda. Jumping in the water, trying to sleep across the water. Aha, aber das Video ist schon geil gemacht. Also muss ich sagen, man, die können besser Videos graden als der Maelo. Von dem her, nice one. See cars out, got me big bad piranha. Ey Julia, ich mache wirklich so gerne YouTube-Videos. I live for that. Oha, das Bett ist ja hölle bequem. Bequem. Julia, mach mal ein Wortspiel und dann film es. Ich hab keinen Bock mehr. Ich werfe gleich mal heim. Na, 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 na. Also, Chat. Ich klaue jetzt das Kerli. Das ist scheiße. Im Fall, wir haben zwei von denen daheim. Zwei von diesen Kerlen haben wir daheim. Ich weiss, es ist ein extrem weirder Flex und haben alle wollen wissen, aber Soll ich Trottinett fahren? Genau das darf man eben nicht machen. Das steht sogar drauf. Ja, komm. Digga. Das Ding ist schwer lang. The boy you should not worry about. Das sind eh. And that's the guy you should not worry about. Immer das Gleiche, oh Mann. In meinem Benz. Ich am Boden mit der Oh. Ich schwöre, ich mag von denen acht. Acht von denen Dingen. No cap. Und dann noch ein Soft Eis hinten drin. Schön Soft Eis rein in die Masse. Das war mit dem Video. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Das Video ist so ein bisschen inspiriert vom Ich finde es nice, dass sie einen grossen Wert darauf legen, dass sie auch im Video scharf sind und man ihre Gesichter gut kann erkennen kann. Mark, a.k.a. Nilay. Wir haben die Video eigentlich nicht Nilay Hu. eins zu eins wollen kopieren. Schlussendlich haben wir es gleich gemacht. Nein, aber einfach Kuss geht raus und ja, wir einfach noch schnell uns wollen. Das ist jetzt noch so der Part gewesen, was sie auch haben müssen machen, dass dann nicht Haters in den Kommentaren schreiben, oh, das ist so geklaut. Erwähnen, dass das eigentlich nicht unsere Videoidee ist. Das juckt eigentlich niemand. Also, ciao. Tschüss, ciao. Bis zum nächsten Mal. Oh. Stabil, Bruder. Echt stabil, Bruder. Mein